So. Wo werd jetzt der widder sei? Mei, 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 mei. So, do hint. Herr Bumsinger? Wo is denn der? Wo is denn der widder? Ja, do brauchst frogen. Ja, do is er, Herr Bumsinger. Ei, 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 grüß Seiner. Ja. Schee, dass ich Einer jetzt noch troffen hab. So. Ja, jetzt war ich in der Gegend und ich hab mir gedenkt, muss ich mal fragen, weil ich hab gehört, es soll kalt werden und vielleicht, ob Sie e Schneeschaufel haben. Schneeschaufel? Ja, e Schneeschaufel. Schneeschaufel? Ja, zum Schneeschaufeln halt. Also. Jo, ich hoff, ich hab Einer jetzt nicht gestört bei irgendwas. Gell, bei Normale Schaufel, du brauchst normale Schaufel. Ja, Schneeschaufel halt. Es ist doch der Schaufel wurscht, was du mit ihr schaufelst. Da geht der. Eine Schaufel ist ja das komplett egal. Aha. Die Schaufel sollst du haben. Und die auch wieder bringen. Ja, eh, sowieso. Ja, ja. Weil ich muss das Getränk machen jetzt. Ach, hab ich Einer gestört. Ja, ich will Einer da jetzt nicht lang aufhalten, gell, was? Ja, was haben Sie denn da? Morgen ist Sonntag. Ja, ja. Aber so, wo haben Sie denn die Flaschen überall liegen? Wer hat denn die da alle hin da? Ja, die hab ich schon, das ist schon, das hab ich halt, hab ich. So sind Sie da, wie wenn's grad einmal schnell eine, oder? Also, darf sie drin nicht alle, oder? Du musst immer die Reserve. Ach so, wenn's, die Reserve. Ah, ja, das ist aber schon gut. Weil wenn sie, weißt, dann raus. Ach so, dann zwickern sie da schnell. Ach so. Muss ich bloß schauen. Aber ich muss ja den Trecker, den muss ich zurückbringen, ja, weißt? Ja, aber dass die überall so verstreut sind. Ja, die tue ich verstecken. Die tue ich. Ja gut, versteckt, ich mein, ich seh's jetzt schon auch, also direkt verstecken. Genau. Hoffentlich finden sie die wieder alle. Ich weiß alle, ich weiß alle, ich weiß alle. Ich weiß alle, alle. Aber Herr Bumsinger, wenn Sie da beim Bier trinken, zwischendurch einmal, vielleicht einmal zusammenkehren oder ein bissel aufräumen. Wen? Da ein bissel aufräumen oder was? Ja. Schau mal her, ich hab ja letzte Woche hab ich erst rausgekehrt. Das ist wegen dem Wind. Letzte Woche? Wegen dem Wind. Ja, aber das ist ja alles sternvoll Dreck. Ja, du, was soll ich noch alles machen? Was Ja, mal ein bissel da zusammenräumen da. Ein Wasser? Nein, das ist nicht von mir. Ja, jetzt hab ich schon Angst gekriegt. Das ist nicht von mir. Jetzt hab ich schon Angst gekriegt. Ja, und da hinten, da ist der ganze Sarg aufgegangen. Hä? Der Sarg ist auch aufgegangen. Welcher Sarg? Ja, der da. Der Sack, ja, ja, mei, den hat's halt zerrissen. Das ist halt, das kann schon mal passieren. Ja, aber Sie haben da schon so was wie eine Ordnung in Ihrem, Na ja, schau in Ihrem Verhau da. Schau mal her. Ja, oh, Ordnung ist das halbe Leben. Sag ich dir doch. Ja, aber wenn Sie da was suchen, ich weiß nicht, ob Sie da was finden. Ordnung ist das halbe Leben. Wenn ich da nicht mehr aufpassen darf, was meinst du, wie es da ausschaut? Jetzt lass mich mal überlegen, weil irgendwo muss noch. Ja, aber so viele Flaschen umeinander liegen haben, gell? Weil ich muss ja Wertstoff in Ding fahren, in den Getränkemarkt muss ich fahren. Also müssen Sie heute noch, oder wie? Freilich, der macht das sonst zu. Ich brauch ja noch. Ist Bier ausgegangen. Also holen Sie einer noch ein Tragel jetzt, oder? Holen Sie noch ein Tragel, also. Tragel? Ein Tragel, ja. Ja, wegen einem Tragel fahr ich jetzt nicht vor. Ja, ja, ich verstehe. Ja, lecker, du. Hey, wo haben wir noch eine? Eine volle gefunden. Ich hab vergessen. Die hab ich vergessen. Wie kann das passieren? Ja. Aber das ist ein schönes Gefühl, gell? Das ist ja wie Weihnachten. Mei. Ja, das ist aber auch bei der Hitze, wenn man da mal irgendwas zum Trinken, ja, einen gescheiten Durst. Jetzt hab ich einen Durst gehabt. Ja, ich hab's jetzt grad gemerkt. Jetzt hab ich einen Durst gehabt. Jetzt haben Sie bald die Flasche mit runtergeschüttet. Jetzt hab ich doch tatsächlich. Jesus Maria. Jetzt muss ich direkt einmal, fehlt mir noch. Sind noch umeinander? Ja, ja. Ja, dann müssen sie halt die beim nächsten. Ja, das wollte ich natürlich auch nicht. Ich hab mich tierisch verwirrt. Ja. Ja, da ist noch eine. Da steht noch eine, ja, schau, hier. Da steht noch eine. Ja, da, ich hab auch noch eine gesehen. Da liegt auch noch, da steht noch eine drin. Wir haben sie nicht reingebracht. Ja, die hab ich besonders gut. Ja, das hab ich grad gemerkt. Ja, ja, jetzt, schau her. Haben wir's jetzt? Jetzt stimmt's, genau. Ja, ja, perfekt. Wenn ich die jetzt, jetzt muss ich aber fahren, jetzt muss ich gehen, weil sonst machen wir den Getränkemarkt zu, weißt? Ja, ja, ich nemm mir die Schaufel, dann. Ja, danke schön.